Welcome back to Let's Play Tekkit. Das bin ich wieder. Und wer ist denn noch da? Niemand. Niemand, okay. Niemand ist gut. Und wo bist du überhaupt? Wie Ja. heißt du überhaupt? Mein Name ist GTLP. Kommt auf meinen. Nein. Falscher Kanal, da gibt's keine Bettlerei. Du wirst ja eh auch laden, also von dem. Nein, ich nehme nicht auf. Das ist dein Kanal, das ist dein Video. Und mir gehört mich erstmals ist wieder. Das ist aber schade. Wieso Wieso ist nicht? das schade? Kannst du ja gleich Ja, aufnehmen. Weil ich sonst habe ich zu viel. Ja, ich weiß, wir haben uns super abgesprochen vor der Aufnahme. Ja, wir gehen jetzt in den Boden. Komm da, Nein, komm, ich muss komm erst- zum Schuppen und setz da den Wegpunkt an. Komm. Du Penner, hast mir die letzte, du liebe Person, die ich dankbarerweise darf mit aufnehmen, hast mich leider die letzten paar Mal zu dir an TP, da heisst, ich kenne den Weg nicht. Sag die Koordinaten. Nein, du teleportierst mich. Ach Mann, jetzt teleportiert er mich. Ja, und jetzt setz den Wegpunkt, Mann. Ja, und jetzt ist jetzt vielleicht mein Minecraft aufgehängt. Ah, darum nimmst du nicht auf. Hä? Ah. Ja, genau, darum. Nimmst du noch auf? Ja, nimm doch. Ja, ich nehm. Bei mir ist es noch nie abgestürzt. Also ja. Wie heißt du jetzt? Du musst dich vorstellen. GLP zum x-ten Mal. Ja, Oder und ersten. in Minecraft heißt er Nerubia. Yep. Will, wollt ihr nicht wissen. Weil, Und normalerweise spreche ich in meinen Let's Plays Hochdeutsch. Ja. War völlig. Naja, ich sag jetzt nichts. Sechs, tu's, los, tu's! Nein, Because I want to ansprechen a greater Zielgruppe. Ja, voll. Da ist mir sowas von egal. Ja, darum hast du mehr Abonnenten als ich. Abonniere mich. Ja. Ja, ich habe da zwei Sachen für dich. Nimm die noch, die Spitzhacke, wir gehen gerade im Boden jetzt dann. Okay, in der Boden. Ja, und dann mache ich noch Lavakessel nachher, weil da können wir dann gut benutzen zum Schmelzen. Wenn du da so einen schönen Lavagrund, wie du auf der Minimap siehst, oder? Ja, ich habe mich in dem Fall ertränkt. Im Oder- ersten Let's Play bin ich dort rein, ist da auch Stein gewesen, im Fall. Ich habe es nicht auf der Minimap gesehen, es ist einfach Stein gewesen und ich bin drüber gelaufen. Bin nicht versunken, nichts. Noch mal. Tsch. Try to swim in lava. Ja. What? What? Ja, je, What? an dieser Stelle, die Aufnahme ist, bevor er sein Let's Play fortgesetzt hat. Nice, Ja, die erste Folge ist jetzt oben. Du bist zu weit gelaufen, zu weit. Da oben ist Layer 13. Nee. Layer 13. Die magische Zahl. Ja, gehen wir da einfach mal geradeaus und du kannst ja nach rechts oder so, wie du willst. Okay. Oh, hast du überhaupt Torches? Nein. Mach ich da noch ein paar. In der Zeit tue ich weiter buddeln. Ja. Das heisst, wir tun jetzt Trip minern. Da! Nein! Danke. Ja. Hey. Ja, dann gehe ich halt da durch. Hey! Und ich höre einen Zombie. Ja, ich auch. Da jetzt irgendwo Höhlen und so. Redstone! Ja, Redstone ist geil. Da können wir Ich kann gut. endlich mit schweizerdeutschem Akzent tolle Sache sagen. Ja, und ich sag's gleich immer auf Englisch. Weil so klar. Yes, with your very good. Wow! Oh, geil! What? Gott, was stehst du einfach in mir? Ich nehme sie in die Hand und zeig's dir. Schau. Smaragd, Rubin, Rot. Kohle ist auch witzig. Wieso schlägst du mich einfach? Entschuldigung. Geh in dein Löchli zurück. Ah ja, wir teilen alles. Klar. Yep. Gut. Wir wollen ja auch Ah. meine ultimative Maschine machen, wo ich Patent drauf angesetzt habe. Wow, was haben wir denn da? Nikrolit. Nein, von dem haben wir weißt du wie viel. Brauchst du nicht. Ja, schon, aber dahinter hat's Eisen. Oh. Da kannst du nur Batterien machen daraus. Ah, nein, ich gang weg. Pfui. Ah, meine Augen, Mann. Ah, ah, Nikrolit. Ah. Muss aber abbauen, Wildbaum. Yes, Eisen. Ich hoffe nur, du hast die Soundeinstellungen übercheckt. Hani, Fuck. weißt du, ich denk an so Sachen. Nein, ich weiß es nicht. Aber Denken. Es ist etwa gleich wie bei unserem Projekt, das ich jetzt nicht erwähne da. Also da, wo du nicht erwähnt hast, also da, wo du gerade gesagt hast, aber du willst nicht erwähnt haben. Ja, genau da. Ich habe schon Also- wieder Eisen gefunden, geil. Ich warte irgendwie darauf, dass genau in mir ein Creeperman spawnt. Ja, über da habe ich auch viel gesprochen im ersten Let's Play und ich bin auch ein paar Mal durch Suizid, ja, oder Suizidversuch, oder ja, nicht gewollte Suizidversuch, gestorben. Checkt. Moment, mir tropft gerade so etwas Rosafarbiges aus der Nase. Ah, okay. Kupfer kannst du auch abbauen, Kupferkabel ist immer gut. I know. Und die Isolierung können wir eh herstellen aus den Bäumen, oder? Glaube ich. Aha. Ich habe noch nie Survival Tech gezockt. Das ist mein erstes Mal. So. His first time. Und darum weiß ich auch nicht, wie man da am Ach besten. nee, ich bin mit dem Also- Fluss hin und du nicht Lava. Oh, geil. Ach nein, nein, das ist gar nicht geil. Scheiße. Also eine große Höhle, oder was? Nein, Oh! Ah, Nikolai, fuck. Komm zu mir. Wieso? Ja, ich habe diese gefunden. Okay. Aber das Beste wäre, wenn man die Diamanten. Ah, sehr gut. Rubine sind auch gut, aber Diamanten wäre. Ist das. Das ist auch. Ah, darf nicht sterben. Ah, Yes, Redstone. Muss überleben. Ah, wieso bin ich noch so bescheuert und darf nicht das Wasser abschliessen? Lol. Boah, ey, der Nikolai ist ja fast wie eine Seuche, Mann. Yep, Mit wie viel FPS nimmst du auf? 30. Mit gar kein. Im Moment mit gar kein. Im Moment bin ich nur ein Player. Ah ja, stimmt. Fuck. Also ich nehme auf jeden Fall mit 120 auf. Aber ich könnte bis 999 gut gehen. Ich habe jetzt gerade drei Rubin, vier. PC sei Dank. Zinn braucht man gar nicht so. Früher ist noch mehr brennen. Ja, wir können Rüstung draus machen, gell? Oder täusche ich mich da ganz? Jein, du hast können Bronze draus Eben, ja. schmelzen, relativ. Ja, kannst du auch noch heute. Ja, kannst du auch noch heute, aber früher hat es da was gebracht. Ja, heute Früher, ja, früher, wo alles besser war. Früher war auch mal World of Warcraft gut. Wir haben gesagt, über das Thema reden wir nicht. Ja, das ist, als würde man über eine tote Großmutter reden. Oder? Nicht. Du, Höhle. Das ist echt jetzt? Ja. Geil. Ah, Zombie. Ich komme, wo bist du? Du bist einfach den Gang weiter, oder? Ja. Okay. Ah, Hilfe, Zombie. Ah! Nimm Zinn mit, da brauchst Ja, ich hasse du. mich. For self. Ja, wir können es auch kondensieren dann und so, weißt du. Das ist da. Ist da. Komm zu mir. Was ist da? Lol. Das ist Bedrock, oder? Nein. Doch. Da ist bescheuerter Obsidian. Ah, Obsidian brauchen wir auch. Für den Konsensor. Im Fall. Hast du bitte aufhören? Also hast du schon in dem ersten Part nicht so, hast du auch so gespoilert. Ja. Ja, für was? Hallo? Ich red da mit Fachpersonal. Was? Ja. Auf YouTube! Ja. Mein, musst das zeigen, dass du was kannst. Und ich meine, Ja, so. ich hab ja nicht umsonst da meinen geilen Doktor. Nein! Meine Spitzhacke! Ah, mein Pseudo-Doktor-Anzug an. Oder? Ja, und ich habe meinen Dr. Who Anzug an. Also ich bin Doktor. Du bist der Gangnam Style, höchstens. Nein, Doch. das ist Dr. Who. Yes, sie haben eine Nebenhöhle gefunden. Oh, da habe ich schon mal gegraben, glaube ich. Da hat es nämlich eine Fackel. Da fackeln wir nicht lange. Absolut grottiger Wortwitz, wo in jedem Minecraft Let's Play kommt. Nicht lustig. Aua. Ich gehe da weiter. Ich meine, Aber wieso jetzt da eine Torch drin? Bist du da je? Kann sie. Da hast du noch Eisen vergessen. Da habe ich wollen, dass in Kommentar geschrieben wird. Obwohl ich gar nicht aufnehme. Oh, da ist mein anderer Gang. Hey, wir sind in meinen anderen Gang gekommen. Ja. Wenn ich das letzte Mal aufgehört habe. Ich grabe mal weiter da. Ich gehe mal da geradeaus und es gleich ist. Mach, was du willst. Wir nur wieder heimkommen. Ah, ja. Nukes! Ah, Nukes. Kohle, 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 Kohle. Lol. Eine Kohle hat sich gerade irgendwie komisch verhalten. Ja, da kann ich ja nachschauen auf deinem Let's Play. Ja, ich habe es zweimal abgebaut, irgendwie. Wenn ich schade finde, im regulären Minecraft kommst du jetzt Experience über für Kohle. Ja, voll, habe ich auch gesehen. Ich finde das so schön. Jetzt Ja, Ticket ist verdammt hinten rein. Yes, schon wieder, hi. So mal als Frage, wie genau nennst du dich da? Skuri, oder? Ja, sagst mal. Also ja, mein Pseudonym ist Skuri LP. Aber Abgeleitet von... du darfst mir auch meinen normalen Namen sagen. Also das Also, andere Pseudonym da, hä? Ja, der, wo mir alle sagen. Auch meine... Der, wo mir alle sagen. Der, wo mir sogar Du, meine Mutter sagt mir sogar so. Aber da habe ich jetzt nicht gesagt. Also Aber weißt du, ich weiß jetzt gar nichts. Da mache ich jetzt nachher so Piep. Nicht wirklich, für den habe ich keine Lust, aber... Eisen! Eisen, Eisen! Eisen! Zehn! Yeah! Die Erde hat Pickel! Und wir drücken sie aus! Wieso spreche ich Hochdeutsch? Ja, und am Boden drücken wir sie aus. Ja, vielleicht müssen wir noch ein bisschen RAM dazu kaufen da. RAM? Ey, Der ich hab's Typ. jetzt richtig gesagt. Was willst du denn? Er will RAM für den PC. Und ich hab grad irgendwas. Wow, grad leck irgendwie. Je, Erde. Sag mal, wie ist ja noch die Verbindung? Du hast einen scheiß Ping im Fall. Bist du irgendwann am Aufladen oder so? Nein. Ja, wieso ist mein Ping denn voll und dies ist nur eine? Ich bin nicht am Urladen, ich bin nicht am Abladen. Meine Schwester macht oben etwas. Fuck, das hat jetzt so falsch getönt. Sie schauen gewisse Videos, die man nicht darf erwähnen oder so. Also du meinst nicht für Speed Let's Plays? Ernsthaft jetzt? Habe ich nicht gemeint, aber yes, Ruhe! Der grüne Zeugs halt. Emerald! Emerald! Goddamn fucking... Wow, ganze 3, 4, wow, 5! 5! Stein! Stein! Jetzt Stein, hab ich 9, hey. Stein! 9. Stein! 9 Emerald Stein! habe ich. Stein! Fackel! Ich kommentiere mal, wenn ich jetzt da mache. Stein! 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 Wie viel Stein. hat deine Pickaxe noch? Ja, nur noch eine und die ist... Eine halbe. Ja, dann gehen wir jetzt go Dings abbauen. Moment. Gut, Obsidian abbauen. Stein! Stein! Ja, mit Gut. A. Mit der? Ah, ja, verdammt. Da geht doch, oder? Nein! Das Doch, geht da geht. Nein! Aber es geht lang. Nein! Bist du sicher? Ja, aber mit Emerald und so geht er. Ja, Diamanten kannst du Obsidian abbauen. Und Emerald Spitzhacke. Ja, glaub auch. Schon. Ich geh mal zurück. Wir sind Na, da liegt Redstone. I hear water. Wenn man den Spot noch findet, was das Ding war. Ah, ich hab gefunden. Ich teste jetzt grad mal, ob ich's abbauen kann. Nö. Hast du Holz dabei? Ne. Schade. Sie hätte mal können einen Crafting Bench kaufen. Machen. Ja, wir kaufen hier in Minecraft mit einem unsichtbaren Creeper-Händler. Sicher. So Creeper sind deine Freunde, nicht Feinde. Oh Mann, Und das sagst du mir jetzt! ich bin glaub falsch gelatscht. Möglicherweise sollten wir Schilder anbringen. Ja, ohne Minimap hätte ich den Weg nie mehr heimgefunden wahrscheinlich. Früher war das ja noch schwer gewesen. Früher hat man sich noch müssen anstrengen. Früher hat man sich noch mit Orientierungspunkten setzen. Bei mir am Orientierungspunkt setzen, also mich am fortbewegen. Mhm. Früher hat man auch noch in Kacheln abgebaut. Was? Ja, Kacheln, ja. Was? Kacheln. Ja, bist auf den Leo 13 gegangen und hast 2 Felder hoch und 2 Felder tief Kacheln abgebaut und immer so Viereckli halt. Du meinst einfach Strip Mining? Ja, ich weiss nicht, was du meinst mit dem, aber ja. Silber. Wo? Nicht. Hey, ja, Tungsten Ore abbaut. Oh, dann ich kann nicht, was das machen. Das Tungst. Nein, der hat keine Funktion mehr. Da habe ich mal gelesen. So, Redstone. Wow, 30 Iron habe ich. Geil. Tun wir grad Ah, da mal als schmelzen. Wie weit bin ich jetzt eigentlich schon? Wow, wie weit? Gut, meine Spitzhacke ist jetzt kaputt. Dann geht's Okay. jetzt durch. Scheiß Minecraft-Musik bringt mich zum Ausrasten und darum ist jetzt aus. Hey. Ah ja, schreibt in die Kommentare, wenn ihr findet, dass ich auch noch meinen Senf dazu gibt. Gib. Gibt. Macht. Gut. Gib, gib, gib. Möglicherweise. Wo man für High Voltage ist einfach Refined Iron und Was? Copper Cable Insulated müssen wir Rubber machen. Aha. Und da Moment. machen wir durch Schmelzen von Sticky Resin, wenn ich einmal einen habe. Nein, das kannst du ganz anders machen. Ja, ich Als weiß, du kannst als allererstes mit einer Maschine kannst du das musst du machen. Folgendes craften. Rubinspitzhacke. Au. Aber viel wichtiger als da ist erstens, dass mein Package wieder abgeschmiert ist. Ah, okay. Darum bin ich im Moment halt auch nur passiv am bisschen machen. So. Und zwar unseren lieben Skuri. Skuri, Skuri. Volltexte! Mit dem Extractor kannst du einfach Tree. Gell, Extractor, genau, ja. Dann kann Kannst du ich. das Holz machen. Für den Extractor brauchst du viermal die Dinger da. Machine Block wahrscheinlich. Nein, einmal ein Machine Block, einmal ein Electric Circuit und viermal die Tree Taps. Ich mache jetzt gleich mal ein. Zum Testen, ob das wirklich geht. Sicher geht's. Hallo, ja, also in meinem Let's Play, wo viel besser ist. Oh, Rubber, geil. Ja, vielleicht sollten wir uns auch mal noch eine anständige Bleibe bauen. Hilf. Ah, ich glaube, ich muss retour. Ich schaff's! Nein. Ich besorge mal rasch ein bisschen Essen. Ey, Ah. komm da an, du Schwein. Gang, ganz viel Gang. Ja, geschafft. Müssen wir mich Schilder mitnehmen? Von der will ich nicht. Zombie will ich auch nicht. Kann man Zombiefleisch verwerten? Hund. Ah, Hund voll. fressen's. Voll. Ey, da ist überall schwarze Chef. Schwarze Schafe. Ach, Ja, ich mache jetzt nee. gerade ein Bett für die. Autsch, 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 autsch. Bau, Ding, Gang. Nächstes Mal 3 Häuser hoch. Nein, das ist unnötig. Das ist beim Hurlauf immer so nervtötend. Ja, ich Du weiß. steht immer der Aber Grinder. ja, am liebsten mache ich mal gerade ab, aber das ist irgendwie voll riskant. Mann. Ja, voll, Mann, ey. Ja. So, ich töte gerade massig Schwein und Kühe. Noch mehr Redstone, ein bisschen Stein. Komm, Uwe, bevor du nicht mehr weißt, was durchgeht. Hm? Ich hasse ja schon. Bin ja schon oben. Na, gut. Wo bist du? Ich bin am Farmen da. Im. Keine Ahnung wo. Ja, irgendwo, 100 Meter vom Schuppen weg. Oh, ich hab's Essen liegen lassen. So, 7 Raw Beef und 7 Raw Pork. Bist du bitte still, weil ich bin gerade am Verhungern. Oh. Sag nichts. Es ist ein harter Tag gewesen. Der letzte Arbeitstag vor der Ferien. Ah, wie Ah. schön. Wenn man Morgen in nachher die Schule. 2 Wochen Ferien hat. Und Also morgen kann- geht ja die Welt unter, ich weiss jetzt Ja, gar nicht, was wir Welt machen. geht und darum ist auch noch eine gute Zeit Wir zum haben ja nochmal morgen noch aufnehmen. etwas vor. Zum Aufnehmen noch letztes Mal Minecraft Tikrit. Krit. Und von mir aus kann man auch noch ein bisschen länger aufnehmen. Also, Ah, mal schauen. solange meine Festplatte noch nicht voll ist. Weil da sind die letzten Let's Plays auch noch drauf und die sind sozusagen so fast 1 Terabyte groß. Also, Also ich habe nur die konvertierten Dateien in der Regel. nein, Ich zeig dir nachher einmal noch das Programm, das ich tue, das ist mit Code. ich tue mit Corel, weil da geht noch etwa eine halbe Stunde zum 720p. Mein hat 1020. Also ich einfach nicht bearbeiten, sondern nur ändern. Und ich habe 1080 Pixel hauen, also Ja, ich auch, also ja. Ich High auch. Definition Quality, Ich auch. Like Ich auch. Swissman. Aber ich nehme eben relativ hohe Dings auf. Resolution, das sollte ich vielleicht noch ändern auf 1280. Damit das wäre genau 720p. Je, absolut über unrelevante Sachen reden in einem Let's Play. Da hättet ihr euch auch gern von heute. Ja, ich metzle da und, oh, es wird Nacht. Da hat's noch vier Kühe, fünf Kühe, vier. Oh, Lava. Die müssen jetzt alle noch sterben, damit wir Leder über. Wow, da sind so viele Kühe, WTF, Mann. Cow Spawner in the Earth! Ja gut, da versteht jetzt niemand davon. Skuri. Also ich verstehe es schon, ja. Kuhspawn. Wow, das ist ein geiler Vulkan mit Schnee. Vulkan mit Schnee. Aber komm doch schlafen, komm zu mir. Oh, fuck, ich muss mich auf den Weg machen anscheinend. Run! Ja, viel, Run, viel. Forrest! Run, Scoory, run! Egal, ich hab Diamantschwert. Rubin. Emerald. Schwert. Da wird mich beschützen. Und ich waff. Ah, es ist so schön, wenn man mal im Dialekt kann. Hast du schon Emerald Spitzhacke gemacht? Nein, ich mach mal Rubin. Ah, du hast Rubin. Der Rot, oder? Ja. Ja, Rubin sind in der Regel rot. Oh, das sind so geile Pilze, da können wir dann Suppe machen. Weil von den anderen Pilzen habe ich schon verdammt massig viel gefunden. Wow, ich bin nicht so geile Wörter heute. Ja, so super coole Wörter. Wo der Video gerade als USK 18 abgehackt wird, aber. Ab was? Ja. Was? Ja, Altersbeschränkung, kennst du. Aber mir ist das sowas von egal. Can you please make me a bed? A bed? Bed. Do you got wood? Yes, I've got wood. Then give it to me. I've got Tiger Woods. Hast du oder nicht? Ja. So, bitte. Oh. Bitte. You want a Iron Rüstung? Nein. Da Iron brauchen wir noch. Okay, I don't make a I. Gott, diese aufhören mit dem Kacke Englisch. Ja, geh weg von da. Da ist dein Bett. Meins Genau. ist. Ja, Nacht. Na. Das ist doch immer so blau, man. Na, mach's einfach zack. Ah, schau, ja schon Uran. Ho, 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 ho. Was? Ja, Uran. Ja, ich auch. Was ist denn da vorne? Was ist das? Ah. Jetzt hab ich schon gemeint, ich sehe zwei Personen. Ich mach mir mal. Nein, ich mach uns beiden einen Helm. Hä? Ich muss rohes Fleisch essen. Nein, ja doch, weißt du, wie viel Fleisch? Wenn wir noch ein Brötchen. Wir müssen unser Haus größer bauen. Ah. Und außerdem und Anno und überhaupt Minecraft. Minecraft. Da. Ah ja, Da. willst du das jetzt eine Art. Hey, komm mal da, komm mal. Wieso laufst du da einfach rum? Willst du da jetzt das Together weiterführen oder? Da ist Koop. Koop. Das heisst, wenn man Vorfang. Lust hat. Ja. Oh, Spinnis und Teppis. Hey, hast du da noch Sticky Resin tun? Yep. Ah, okay. Brauchen wir. Ja, voll. Gold ist auch Gold. Ja. Gold auch behalten. Jetzt noch Kupfer, dann mache ich noch schnell Kabel. Hat Lapis noch einen logischen Nutzen? Landmarks. Ah ja, voll, stimmt. Fuck. Mach Mach noch eine Kiste. Ah, Kiste Im oder Bukit. Ja, toll, wer weiß jetzt, was Bukit ist. Backkit. Ja, Backkit, Bukit, Bamkit, Bamskit. Gedönskit. Da, nochmal eine Truhe. Suppe. Wir müssen Suppe machen. So. Soap. Machen wir mal essen. Ich fäll mal Bäume. Ja, genau. Viel Holz. Viel, viel Holz. Ach man, nicht schon wieder habe ich eine Farmaufgabe. Bin ich der Hass. Ich glaub, Getting Wood Archivement. Und warum zum unanständiges Wort einfügen, bitte noch belieben. Zum. Ja, verdammt. Unnötig. Warum habe ich immer die dämlichen Achievements nicht mehr? Gell? Ah! Ja, der ist um jedem Server ist der neu anscheinend. Keine Ahnung. Enrage Mode on. Enrage. Yes, ein Rage Mode. Machen einen Sapling. Machen einen Sapling vor das Haus. Okay. Was denn? Nein, keine Lust. Go away. I've make me iron. So, kannst du Essen holen, ist ein Brötchen. Wow. Yeah. Ja, ich hab grad einen Bug mit der Tür angebracht. Yeah! Türzerstörung! Yeah, Bug using, ban! Es ist voll, geht voll schnell auf und zu. Mir muss mich bitte nicht ins Mikro spucken. Mir muss mich so Sachen will der Zuhörer nicht wissen. Mir muss mich wie still. Töten Hörler. Oder nein? Er heißt Get. Ja, immer es noch. geht. Entschuldigung. Weißt du, das habe ich das erste Mal beim letzten schon gemacht. Ah ja, du bist immer so dämlich, kannst du meinen Nickname merken. Ah ja, die Maschine, die ich davor gezeigt habe, die geht da mit Knochen, habe ich da gesagt. Ja, aber zuerst müssen wir noch die dämlichen Bogen. Zuerst brauchen wir allerdings noch Obsidian zum Kondensatoren machen, zum Zeugs machen, zum. Ich mach mal ein Bowl. Ah, das ist ja voll easy. Geil, können wir hure viel Essen machen. Ich bräuchte Holz. Allerdings ist nicht jede einzelne, ist ja nicht Stack per Item, da weißt du. Ja, egal. Wir könnten eine Cookie-Fabrik machen oder was auch immer, oder eine Fleischfabrik. Oder. Habe ich alles schon gesehen und ja. Ich habe auch schon eine nachladbare Kanone gesehen, die automatisch mit UU-Matter Munition baut. Also Cannon, nein, warte, TNT-Cards, also Minecards. Und nachher böllert es die ab. Du drückst auf den Knopf Reload, dann musst du rasch etwa 10 Minuten warten, bis wieder ein hergestellt worden ist. Gut, die Wartezeit ist auf dem Schlachtfeld, sagen wir, nicht optimal. Nein. Ja, aber das ist ja noch verbesserungswürdig, oder? Ja. Ich meine, das ist alles mit Redstone Engines und so. Ja gut, Redstone Engines kannst du nicht rauchen. Ja, die kannst du nicht rauchen. Das stimmt absolut, was ich da gerade gesagt habe. Die kann man tatsächlich nicht rauchen. Rauchen. Ich hätte jetzt gerade Bock auf Rauchen. You are not Raucher again now. Yeah, Mushroom Steve. Well, Lustig wäre, wenn man bei der Pilzsuppe noch so komische Effekte hätte. Oh, ich bin ein Idiot. Ich hätte sollen Pilz unter Baum pflanzen. Damit wir jetzt noch mal einen hätten. Wieso zum Teufel redest du Hochdeutsch? Keine Ahnung, das ist I am the damage. Da liegt im Fall überall Holz rum, gell? Nur so. Merkst du. Kannst du nicht aufnehmen, ist auch nicht etwas davon. Ja. Und eigentlich würde ich gerne ein Ding machen, ein Mudbrick-Haus, so wie labormäßig. Weißt du, was Mudbrick ist? Oh, nein, Marble. Oh nein! Oh. Ich liebe Marble. Ich hasse Marble. Wieso? Das ist geil. So geil ist das, so geil. Ey, hast du mit mir geredet? Nein. Nein! Hey, dort hat's Kohle. Je, du hast Lava. Hast du was Wichtiges dabei? Ja. Hani. Hey, ändert sich das Icon, wenn ich da rechts... Also jetzt habe ich sie auf einem Modus. Und jetzt ist es anders. Welches Icon? Meine Waffe ändert sich. Nein. Sagen wir mal. Ah, bei mir schon, lol. Mir geht's hoch und runter. Wieso da eigentlich? Ich verstehe es nicht. Ist da auch noch ein Ding, oder was? Hä? Keine Ahnung. Ja, ich glaube, wir haben genug aufgenommen. Im Fall. Ja, bevor wir uns gegenseitig an die Kehle juckt. Nein. Wir sind ja das würden wir nie machen. Zivilisierte Menschen, die wissen, wie man mit... Mein scheiß Helm ist jetzt grad... Mein scheiß Helm ist jetzt gar kaputt. Lass mich in Ruhe. Schwert. Oh. Ah! Sticky Rain. Schon wieder. Du kommst nicht mehr da rein. Ich werde es verhindern. Gut, ich denke, das war's für heute, bevor wir uns gegenseitig umbringen. Ja. Das war mit Episode. Oh, das Essen ist gar noch fertig. Warte, du musst noch was essen. Habe ich schon. Schon, okay. Dann tue ich da in die Kiste. Ja. Die da, die drei da auch. Ah ja, benutzt Sortierfunktion. Yep. Gut, dann Dankeschön fürs Zuschauen. Jo, danke. Und jetzt geht euch schämen dafür, dass ihr keine bessere Beschäftigung habt, als uns zuzuschauen. Ah! Hallo, das war gerade selber fertig machen gewesen und da mag ich nicht. Weil, Das nennt sich Selbstironie. Mein Name ist immer noch Scat, du Vollpfosten. Entschuldigung, ich sag da einfach so, ist mir egal. Nein, mir aber nicht. Ja, Entschuldigung. Habe ich nicht extra gemacht. Doch. Das ist einfach. Nein. Das ist Also einfach dann, Intuition. bis zum nächsten Mal. Ja, Bye. bis Ja, zum nächsten Mal. LP. Und wenn ihr mehr Videos von mir wollt sehen, wenn ihr definitiv nicht wollt, weil da weiß ich, weil Baum. Kommt auf meinen Kanal. Ah, nein, Ja. Scat. Ja, Scat. Scat LP. Also, bye bye. Und zum 720p. Meine 20, also ich einfach nicht bearbeiten, sondern nur ändern. Und ich habe 1008 Pixel hauen, also Ja, ich auch, also ja. Ich High auch. Definition Quality, Ich auch. like Ich auch. Swiss Man. Aber ich nehme eben relativ hohe Dings auf. Okay. Resolution, das sollte ich vielleicht noch ändern auf 1280. Damit das wäre genau 720p. Je, absolut über unrelevante Sachen reden in einem Let's Play. Da hättet ihr euch auch gern von heute. Ja, ich metzle da und, oh, es wird Nacht. Da jetzt noch vier Kühe, fünf Kühe, vier. Oh, Lava. Die müssen jetzt alle noch sterben, damit wir Leder über. Wow, da sind so viele Kühe, WTF, Mann. Da muss Kuh-Spawner in the Earth! Ja gut, da versteht jetzt niemand davon. Skuri. Also ich verstehe es schon, ja. Kuhspawn. Wow, das ist ein geiler Vulkan mit Schnee. Vulkan mit Schnee. Aber komm doch schlafen, komm zu mir. Oh, fuck, ich muss mich auf den Weg machen anscheinend. Run! Ja, viel, Run, viel. Forrest! Run, Skuri, run! Egal, ich hab Diamantschwert. Rubin. Emerald. Schwert. Da wird mich beschützen. Und ich bastel. Ah, es ist so schön, wenn man mal im Dialekt kann. Hast du schon Emerald gespielt? Zum 720p? Meine 20, also ich einfach nicht bearbeiten, sondern nur ändern. Und ich habe 1008 Pixel hauen, also Ja, ich auch, also ja. Ich High auch. Definition Quality, Ich auch. like Ich auch. Swiss Man. Aber ich nehme eben relativ hohe Dings auf. Okay. Resolution, das sollte ich vielleicht noch ändern auf 1280. Damit das wäre genau 720p. Je, absolut über unrelevante Sachen reden in einem Let's Play. Da hättet ihr euch auch gern von heute. Ja, ich metzle da und, oh, es wird Nacht. Da jetzt noch vier Kühe, fünf Kühe, vier. Oh, Lava. Die müssen jetzt alle noch sterben, damit wir Leder über. Wow, da sind so viele Kühe, WTF, Mann. Da muss Kuh-Spawner in the Earth!